Unser Herz schlägt für das Straßentheater. Hier hat alles seinen Anfang. Die Poesie des weiten Raumes, das Staunen, die Begegnung, der Austausch. Unser Medium sind die Stelzen, auf denen erschreiten und ertanzen wir uns Zeit und Raum und schaffen Freiräume für Fantasien, Träume, Visionen. Unsere Produktionen sind vielfältig, schwarz-weiß und bunt, heiter und mystisch, streng und verrückt. Musik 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 Freies, improvisiertes Spiel wechselt mit inszenierten und choreografischen Szenen. Unser Spiel ist atmosphärisch, energetisch, visuell und meist nonverbal. Zebra ist Theater, das überall entstehen kann, weil es nicht Räume besetzt, sondern schafft. Untertitelung des ZDF, 2020 In der zunehmend digitalen Welt schafft Zebra unmittelbare, beeindruckende Erlebnisse. Untertitelung des ZDF, 2020 In der zunehmend digitalen Welt schafft Zebra unmittelbar.